Die helle Sonne leuchtet jetzt herfür, fröhlich vom Schlaf aufstehen wir. Gott lauter uns in dieser Nacht, behüt' hat vor des Teufels Macht. Herr Christentag, uns auch behüt' von Sünd und Schand durch Deine Güt' und lass die lieben Engel Dein' uns Holterbeut und Wächter sein. Dass unser Herz in Gorsam lebt, Dein Wort und Will nicht widerstrebt. Dass wir Dich stets vor Augen haben, in allem, was wir heben an. Lass unser Werk geraten wohl, was jeder Haut ausrichten soll. Dass unsere Arbeit, Mühe und Fleiß, gereicht zu Deinem Lob, Ehr und Preis.